Musik Ingarg, Engagement soll es heißen, ja? Global ist einfach, aber der Rest? Das kann ich nicht lesen. Engagement Global. Engagement Global. Engagement Global. Engagement Global. Ich würde auch Engagement Global sagen, also eher Englisch. Weil das Wort so englisch geschrieben scheint. Weil alles heutzutage auf Englisch ist, ne? Aber es ist ja englisch-französisch. Engagement Global. Engagement Global. Engagement Global. Engagement Global. Engagement, würde ich Engagement aussprechen. Was heißt das auf Deutsch? Engagement. Engagement. Engagement Global. Engagement. Auf Deutsch aussprechen. Engagement Global. Engagement Global. Engagement. Kann ich nicht, Global. Engagement, oder was? Engagement, aber das finde ich jetzt auch nicht Deutsch. Engagement Global. Engagement Global. Ja, ich würde das Gleiche sagen. Also, es ist dann nicht französisch ausgesprochen. Engagement global. Ja, Engagement global. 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 Engagement. Engagement. Du kommst nicht ins Fernsehen, wenn du so weit kommst. Nee, ich komm nicht ins Fernsehen, wir lassen es lieber. Passt das, ja. Passt das, ja.